Amor, zieh auf dein Bogen, ich hoff, dei Pfeil kimmt gflogen, schnurgrad ins Herz von meiner Lieben. Amor, heerst mi net redn, des muss dringend was wern, dei Pfeil im Herz von meiner Lieben. Ich will gar net lang stören, doch ich hab a Problem. Es schaut so aus, als kennt ich niemals Glück haben im Leben. Ich bin verliebt in eine, die net weiß, wer ich bin. Jetzt brauch ich dich. Amor, zieh auf dein Bogen, ich hoff, dei Pfeil kimmt gflogen, schnurgrad ins Herz von meiner Lieben, oh, meiner Lieben. Amor, heerst mi net redn, des muss dringend was wern, dei Pfeil im Herz von meiner Lieben. Ich schwör dir, wenn dei Pfeil macht, dass sie voll auf mich steht, werd ich sie immer gern haben, so viel wie's noch grad geht. Wenn du und ich zusammen helfen, hey, dann kriegen mer des hin. Ich zähl voll auf dich. Amor, zieh auf dein Bogen, ich hoff, dei Pfeil kimmt gflogen, schnurgrad ins Herz von meiner Lieben, oh, nur meiner Lieben, oh, Amor, heerst mi net redn, des muss dringend was wern, dei Pfeil im Herz von meiner Lieben. Amor, helf mer, helf mer halt bittschön. Amor, bitte helf mer, helf mer halt bittschön. Amor, oh, Amor. Amor, yeah, yeah, yeah. Ja, das war Cupid oder auf Deutsch Amor, der mit seinem Pfeil schießt und Verliebte macht. Interessantes Konzept. Der Song ist von Sam Cooke und das ist einer von diesen Songs, ab und zu mal greife ich ganz weit nach hinten in der Popmusikgeschichte zumindest und hol mir so einen alten raus, wo es einfach, ja, das ist so ein Song wie Under the Boondocks oder, na, Schmarrn, Down by the Boondocks und Under the Boardwalk, das bring ich immer durcheinander. So Songs, ne, von die Drifters und die Temptations und die Small Tops und wie se alle heißen. Die Four Tops haben's geheißen, die Small Faces waren's. Das ist wieder was anderes. Sorry, ich bin halt, es hat jetzt grad so gwedert davor und ich wart ungefähr schon seit 2 Stunden drauf, dass ich endlich aufnehmen kann, weil's so laut war und so schier ans Fenster geregnet hat, dass einfach keine Chance war, da eine gescheite Aufnahme hinzukriegen. Deswegen bin ich jetzt vielleicht ein bissl daneben. Also, Song von Sam Cooke, alte Lieder mag ich gern. Ich hoff, dass er euch auch gefallen hat. Ja, ich hab den Song als Kind schon im Radio immer gehört und hab mich natürlich immer gefragt, wenn du das Englisch einfach nicht verstehst, dass du denkst, um was geht's da? Ne? Was singt der da? Und genau, dass der Cupid der Amor ist, irgendwann weiß man's dann einmal, lernt man's dann einmal und dann schaut man sich den Text natürlich genauer an, wenn man so drauf ist wie ich. Und dann haben wir gedacht, mei, es ist schon wieder so ein Text, wo man sagt, also so ganz unschmalzig ist er nicht, aber das war ja auch die Idee dahinter. Und ich muss persönlich sagen, ich bin ein großer Fan vom Sam Cooke und von seiner Stimme und von seiner Art des Singens. Und der hat's auch immer geschafft, einfach durch die Art und Weise, wie er gesungen hat, und auch dieses, der hat immer so ein bisschen was Kratziges drin gehabt in seiner Stimme, hat er also so eher schmalzige Sachen einfach cool rüberbringen kennen, weil es war trotzdem saugut gesungen. Es war net irgendwie relativ emotionslos oder so gespult, sondern das war echt irgendwie. Das war, und genau, das taugt mir total bei ihm. Es gibt ein, zwei Live-Platten von ihm, wo er in irgendeinem Club halt mit einer Band spielt. Und da ist er so richtig, da ist die Stimm noch rougher als sonst. Und das ist Wahnsinn. Das ist eine Wahnsinnsenergie. Saugut. Checkt's die mal aus. Ich weiß nicht, wie die Platten heißt. Sam Cooke live at the irgendwas. Da ist nämlich seine Stimm noch rauer und noch kräftiger. Ja, jetzt habt ihr praktisch die Akustik-Folk-Version von diesem Song. Ich hoff, dass er euch gefallen hat. Wenn ja, dann wisst ihr, oben oder unten gibt's Links, wie man mich unterstützen kann. Und ein Like und ein Kommentar freut mich sowieso allerweil. Wenn's euch nicht gefallen hat, dann bitte zweimal auf den Like-Button drucken. Und ja, jetzt kommen welche, die unterstützen mich monatlich, meine Patreons, denen bin ich ganz, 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 ganz dankbar.